Hallo zurück bei Star Trek Resurgence. Ich denke mal, wir nähern uns langsam aber sicher dem Finale. Und jetzt spielen wir wieder mit Carter Diaz hier auf der Zeldi, also dem gestohlenen alydianischen Raumschiff. Ich bin Dennis und wir schauen jetzt mal, ob wir dieses Schiff irgendwie unter unsere Kontrolle kriegen, denn damit hadern wir ja aktuell noch. Letzte Folge haben wir mit Lieutenant Itasca, hier rechts zu sehen, versucht zusammen das Rätsel zu lösen, wie wir die Brücke wieder unter unsere Kontrolle kriegen. Aber die ganzen Tekon-Manipulationen an den Brückencomputern mit Kristallwachstum und Wucherungen und sonst was und irgendwelchen fremden Codes, die da drauf laufen und Viren, die das infiziert haben, haben dazu geführt, dass wir keine Ahnung haben, wie wir das machen sollen. Das Einzige, was wir rausbekommen haben, ist, dass scheinbar das Schiff nicht von der Brücke aus gesteuert wird, weil die Brückencomputer kriegen Anweisungen, Befehle von irgendwo anders gesendet. Und jetzt befragen wir vermutlich die Gefangenen, die wir genommen haben, die Tekon, die da jetzt auf der Brücke festgesetzt sind, in Form von Hotari und Menschen, die von Tekon übernommen wurden. Ich glaube nicht, dass die uns jetzt einfach so die Fragen beantworten werden. Es gibt nur zwei Wege wahrscheinlich. Folter oder wir dringen durch zu einem unserer Föderations-Crewman, zum Beispiel einen der Starfleet-Mitglieder, die wir da haben, die wir da auch sitzen haben. Vielleicht können wir irgendwie ihn dazu bringen, sich zu erinnern, wer er wirklich ist. Wer weiß. Schauen wir mal. Wird das jetzt die Folterszene? Fragezeichen. Prove you're worth keeping alive for a little while longer. I cannot stop this ship any more than you could stop the tides. Not good enough. The impotent threats of a lower life form do not sway me. I will not bend to you. I was born 600,000 years ago. But a new age dawns today. Are you the scion of the flame? My name is Zan Utlosa. I was born in the final days of the Age of Makto. We are all scions of the flame. Every one of us who have traveled across the bridge of time to be here for the Great Awakening. We have all sworn ourselves to the cause. Eventually, one of you will break. You don't understand how overmatched you truly are. This craft was nothing before we imbued it with the speed required by our mission. And the Cartabula produces enough energy to drive an entire fleet of ships like this one. But when we wake the Aphelion, we won't need a fleet. Ah, da hat er sich schon verplappert. The Aphelion? Only then will you understand the might of the Takan Empire. Reborn in this time. And when you wake the Aphelion, what are you going to do with it? Anything we want. Come on! This goes from bad to worse unless you do what they say. It's coming alive. He can't stop the ship. Then he will. Or we cut off his hands and use them ourselves. The moment I reduce speed or change our heading, the others will know. First, they'll just resume course from elsewhere. Trivial matter. And then, they will come here. For you, this is a dead end. That's a risk I'm willing to take. Not if they're just going to start it again. So you believe him? I'm not sure. Why would you tell us all this? I tell you because I value my own life. When my fellow scions come, and they will come, I expect you'll all act like the savages you are, and a battle will ensue. You've all died once. I don't intend to do so again. I won't touch those controls. If you want to get us killed, do it yourselves. You fear death. There's a way to stop this ship for good, and he knows how. He just needs more pressure. What kind of pressure? Folter. We hurt him, he'll talk. Trust me. That's against Starfleet protocol. You're not on a Starfleet ship. Your protocol does not apply.
we take the action that will lead to our victory. Don't assume your moral code takes precedence above all others. I'm not gonna torture them. Not like this. There's gotta be something we can work with here. Okay, wir suchen einen anderen Weg. Er hat uns eine Menge gesagt. Also der Typ hat scheinbar Angst vor dem Tod. Das ist schon mal ein guter Anfang. Also ich sag mal, als Ausweg bleibt immer noch Folter. Angst vor Schmerz und Tod ist ein guter Motivator. Auch wenn es natürlich nicht Sinn der Sache sein sollte, Leute zu foltern, um zu kriegen, was wir wollen. Ich spiele das jetzt auch einfach so, wie ich hoffe, dass die meisten Star Trek Offiziere, also die meisten, nicht Star Trek, die meisten Starfleet, Entschuldigung, Offiziere drauf wären, nämlich, nee, Folter machen wir nicht. Ist vielleicht idealisiert, aber ich hoffe es einfach mal. Genau, und er hat uns eine Menge verraten. Er hat uns gesagt, dass sie Aphelion erwecken wollen. Was auch immer das ist oder wer auch immer das ist. Vielleicht irgendeine andere Lebensform. Also ein besonderer Tekon, vielleicht eine Art König oder sowas von ihnen oder Herrscher. Vielleicht auch ein Wissenschaftler, wäre ja auch möglich aus ihrer Zeit. Vielleicht auch ein Mega-Raumschiff oder eine Raumstation. Der mächtige Aphelion, keine Ahnung. Ich hoffe, wir werden es nicht herausfinden, was es tatsächlich ist, denn das klang gefährlich. Genau, und ja, wir haben entschieden, dass wir jetzt hier nochmal auf die Konsole gucken. Das hätten wir aber auch vorher schon machen können. Ne, Carter? Ja, hätten wir gar nicht die ganzen Gespräche mit den Gefangenen erstmal führen müssen. Going this fast. It would be too dangerous to force a warp collapse by cracking one of the propulsion coils. I could rupture the hull. End up damaging the Cartabula in the process. And that risks tearing a hole in space. We can't have that. Nee, nicht so gut. Also wir können nicht einfach den Warpflug unterbrechen, indem wir irgendwie den Warpantrieb beschädigen. Das könnte sein, dass das hier nicht nur das Schiff zerreißt, sondern auch das gesamte Raumzeitgefüge. Das wäre nicht so geil, weil wir sind ja auf Warp und da ist es immer ein bisschen gefährlich, wenn man sich durch den Subraum schlängelt, da auch den Raum zu zerreißen quasi. This area here? Power generation. The warp cores. It's deserted. Okay, niemand ist beim Warp-Antrieb. Die sind alle nur woanders im Raumschiff. Aber wie krass das ist, wie viele sind denn hier? Das ist doch voll irre. Ich dachte, die haben sich da mit 15 Leuten aufs Schiff gebeamt und das übernommen. Aber die haben ja eine volle Besatzung mit 100 Leuten hier, die Tekonen. Wie viele Tekonen gibt's denn verdammt nochmal? Die haben echt viele Leute umgewandelt in den letzten paar Tagen. Dieser ganze Minenaufstand, das ist doch erst ein paar Tage her. Voll krass. Die haben wirklich keine Zeit verloren. What's this? This display shows the location of the Tekon on the ship. This is where the infiltrators are, the central artery of ship systems. Sensors, propulsion, weapons. Doesn't seem to be working here. This is weird. Mhm. Also die sind überall auf dem Schiff verteilt. Jetzt gucken wir mal hier. Engine status. Right. The warp cores are still practically redlined. However they've supercharged the Zeldi, it still relies on existing systems. They just amplify the output? But the Tekon have already interfaced with those systems. The controls will be no use. So we'd have to find a way to manually shut down the warp cores. Might not be a manual shutdown as much as it'll be sabotage. No one appears to be guarding it. I think I can get us there. But once we're in, do you really think you can cripple my ship? Not something I'd normally ask. But I'm coming around to it. I got this. I'm an engineer. This is my territory. Then we'll follow your lead. This plan of yours has one problem. It strands us. Left out of the fight when there is a war going on. Our fight is here, now. This is how we do the most good. For the Empire. For the Empire. So, Carter, you didn't beam out after all. I thought you'd escaped when we boarded. I'd almost hoped you'd made it off. And Nilly's there with you too, right? It's good you two are together.
I know you're here, Carter. Your technology is so simple to us. You're not a fighter. I know it. You know it. That's why you're hiding. Somewhere on this ship. But the Takan Empire has so much to offer you. Think of all the knowledge lost for 500,000 years that you'd have access to. I know you want more from life, and I want to show you what you could be a part of. Not just the wonders you've already seen from us. In our time, we had the power to move stars. Carter, you have a thirst for discovery. And a part of you would remain to experience the things I can show you. But if you try to fight it... In case you forgot, we were a part of something. I still am. The Federation may not be perfect, but it stands for ideals that your people clearly do not believe in. We have our own ideals. And we have our own strength. Every one of us on this crusade has fought wars more brutal and consuming than you could fathom. But I want to reach a peaceful resolution to this. Carter, we have a plan for you. And for the others, too. We don't want to have to destroy you. Ich weiß es nicht. Ich glaube nicht, dass es was bringt. There's some sort of compromise to be had here? After all you've done? The only end of this is when you surrender. After all we've done? You can't think we'd give up now. We can continue this conversation in person. I'll see you on the bridge very soon. Our comm badges. She's tracking our location with them. If we have to use force to free our fellow scions, there will be casualties. We can't stay here. And we need to disable the transmitters. Where'd you go? You don't want to talk to me? She's trying to keep you talking. I mean, I get it. But I'm trying to help you. Ist mir doch scheißegal, ob Miranda mich mag oder nicht. Got it. Mine's done too. Time to hit the road. You've forgotten something. They know where we're going. Set to stun. You're not going to shoot a guy who's unconscious, are you? You keep getting in my way. We've managed this far without doing it your way. We are hardly in control of this situation. You know what? You can argue on the way. Now let's move it. Ich habe nicht das Gefühl gehabt, dass das was bringt, mit Miranda zu verhandeln. Sie ist ja nicht sie selbst und ich glaube, die Wahrscheinlichkeit, dass wir zu ihr durchdringen können, ist so minimal. Das können wir einfach auch gleich lassen. Wir gehen jetzt auf jeden Fall zum Warpkern und versuchen, den irgendwie zu destabilisieren, damit wir hier Our coordinates match stranden. the exact location where Riker met Portal 6-3. Unlike Riker's team, we beamed down without a problem. It's quiet. Portal has to know we're here. If he won't come to us, we'll go to him. Spread out. Ja, die Frage ist nur, wo ist er? Also wir sind genau da, wo Riker und das Außenteam der Enterprise auf diesen Portal 6-3 getroffen sind damals, aber er ist nicht hier. Also gucken wir uns diesen toten Baum an. Coole Sache. Already gave it a scan. Dead. Whole planet feels like it's been turned to stone. Ja, also wahrscheinlich das, was auch uns und die Föderation erwartet, wenn wir sie gewinnen lassen, die Tekon. Alles kristallüberwuchert, tot. Doctor? Commander, keeping an eye on those Iridium levels? Good. Last thing we need are your cells destabilizing on a hostile alien planet. Ich würde gerne mal sehen, was passiert, wenn ihre Zellen sich destabilisieren. Löst sie sich dann auf? Zerfließt sie dann so, wie so ein Gestaltwandler? Burn marks. The report mentioned phaser fire being redirected toward these strange crystals.
It also mentioned Portal calling down lightning bolts. Better keep our guards up. Ja, also damals wurde wohl geschossen hier an der Stelle von den Föderationsleuten, aber Portal 6-3 hat auch Blitze einschlagen lassen. Das klingt echt unangenehm. If I recall right, Geordi LaForge transported in here, hanging upside down. I guess we're lucky we were spared the indignity. Ist schön, dass sie die Leute auch alle kennen, so Geordi LaForge. Na gut, der ist ja jetzt wahrscheinlich auch ein bekannter Offizier, ja. Riker's report said they were glowing, that they served as energy collectors. It could be a good sign they're inactive. The Guardian of the Takan doesn't have his guard up. Ich weiß nicht, ob das tatsächlich ein gutes Zeichen ist, dass die Kristalle inaktiv sind, weil wir wollen ja mit dem Guardian der Tekon reden, mit dem Wächter, mit Portal 6-3. Und wenn das hier alles inaktiv ist, kann es ja auch sein, dass der vielleicht irgendwie inaktiv ist, wir den gar nicht finden können. Anything unusual, Commander? It's all unusual, to be honest. We've precious little data on these planets, so brief was Captain Riker's visit. Anything he didn't see himself is a total unknown. We deal with unknowns all the time. Part of the job. I'm accustomed to dealing with the unknown from my station on the bridge. Ja, er hat nicht so Bock auf den Außeneinsatz hier. Er sitzt lieber in seinem bequemen Brückenstuhl und scannt von da aus. So, dann gehen wir nochmal zur Brücke hier. This is Apropos where Brücke. Portal 6-3 projected his image. He was guarding this bridge. That has to mean something. Dann gehen wir doch mal We'll drüber. move forward when you're ready, Commander. Ich würde sagen, wir gehen über diese Brücke, wenn wir soweit sind. Aber wir sind jetzt noch nicht so weit. Wir gehen nächste Folge darüber. Denn diese hier nähert sich schon wieder der 20-Minuten-Marke. Ja, wir suchen jetzt Portal 6-3, um mit ihm zu verhandeln. Ich glaube, da ist Verhandlung sinnvoller als mit Miranda an Bord der Zeldi. Ich weiß nicht, schreibt mal in die Kommentare, habe ich mich da richtig entschieden aus eurer Sicht? Ich hatte ja die Möglichkeit, mich mit Miranda zu treffen, um zu verhandeln. Zumindest hat das Spiel das so suggeriert, dass ich das machen kann. Die Antwortmöglichkeit hatte ich. Ich finde aber, sie hat bisher nicht Anstalten gemacht oder gezeigt, dass es noch Sinn macht, mit dieser Miranda zu verhandeln. Die ist ja nicht mehr sie. Und ich weiß, das Spiel könnte mir vielleicht anbieten, im richtigen Moment irgendwas zu sagen, was dazu führt, dass ich durchdringe zu Miranda. Aber was soll sie dann machen? Dann ist sie umgeben von weiteren Tekon, also von Hotari oder so, die übernommen wurden von Tekon. Und selbst wenn sie für 3 Sekunden irgendwie durchdringt und irgendwie, ja, Carter, ich versuche dir zu helfen, ne? Dann kann sie ja auch nur irgendwie versuchen, den Tekon neben sich zu überwältigen oder irgendwas. Aber da ist ja noch nicht das Schiff aufgehalten oder irgendwie alles wieder gut oder so. Also ich habe das Gefühl, das hätte nicht viel gebracht. Deswegen habe ich gedacht, wir ziehen jetzt einfach unseren Plan durch, die Zeldi zu sabotieren, damit sie nicht weiterfliegen kann, weil scheinbar ist das ja irgendwie wichtig, dass, wo sie dahin fliegen. Sie wollen ja diesen Aphelion wiederbeleben oder erwecken oder was auch immer das ist. Und sie haben die Katabula an Bord, also diese Energiequelle, die sie halt nutzen, um alle ihre Sachen anzutreiben und auch um das Schiff unglaublich schnell zu machen. Die Zeldi. Das heißt, wenn wir die Katabula da irgendwie mitten im Nirgendwo stranden lassen, dann ist das wahrscheinlich erstmal eine gute Verzögerung für unsere Seite in diesem kleinen Krieg, der hier gerade sich entspinnt. Naja, wir werden sehen, ob das alles Sinn gemacht hat, was ich mir da überlegt habe. Ihr schreibt mir mal in die Kommentare bitte, was ihr getan hättet oder ob ihr das Gefühl habt, ich habe da falsch gehandelt. Ich bin da wirklich unschlüssig, keine Ahnung. Wir finden es heraus in der nächsten Folge, Leute. Ciao, ciao.